Quatsch, Quatsch. Ein ähnliches Schallwort wie Knatsch, Matsch, Patsch, mit Anlehnung an lautlich Verwandtes. Erstens, Quatsch, der Lacke an der Pfütze und dergleichen. Zweitens, der Quatsch. A, quatschender Laut, wenn man nasse Wäsche hinwirft, tut es einen Quatsch und dergleichen. B, breiartige, quatschende, quappelige Masse, Straßenkot und dergleichen. C, unverständliches Gerede, Geschwätz. D, persönlich, ein breitmauliger Schwätzer. Drittens, Adjektiv, albern, närrisch, verdreht. Quatsch, a publication by Anna Bromley, Isabel Hucht and Philippa Jochen in the series Lehrmaterial of AAAAPPPPP Publishing. B, breitmauliger Schwätzer. B, breitmauliger Schwätzer. B, breitmauliger Schwätzer.